Manche können ja leicht dazu. Was heißt leicht, aber... Wo willst du mit nur? Ja, das mal... Mal ja Nala. Mal ja Nala. Ja, okay. Geh mal hier, genau. Warte mal, andersrum. Ja, mit einer Idee. Ich dachte, da hoch, ja, mal nicht gern. Was ist denn das Auto? Mann, jetzt bleib mal. Wahrscheinlich ist der Köder weg. Also meine ist gleich da. Auf jeden Fall musst du mir an der Foto kommen. Der Bull ist nicht da. Nicht sein. Lass dich gerade nicht abzahlen. Ja, das stimmt nicht. Was denkst du für Lutscherbrüche? Du machst wieder die Grenzen und dann steht ausgeschickt. Das ist mir halt egal, aber jetzt zahlen muss ich nicht. Oh, jetzt ist er noch. Der Mann hat auch wieder stark am Ende. Geh mal nahe ans Wasser hier, Manuel. Nahe ans Wasser und Druck machen, dass er nicht unter den Stich geht. Hey! Was ist? Na! Ab! Ja! Also kann ich mir jetzt sagen, jetzt erkämpft er wie Sau, ne? Der kann Schnur und lassen nicht unter den Stich. Ist der abgerissen? Nee, aufgeknüpft. Leck mir am Arsch. Nein, kein Fotos machen. aber du packst ja nicht noch Bauer dran, ne? Ey, das war kein Militär. Aber die Rute, ne? Die Rolle ist beim Kurbeln. Die Kurbel, die kann ich gar nicht. Lass mal Fotos. Wait! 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 Was für eine? Komm mit die anderen Dinge mit drauf. Der Mann ist ja noch in der Mitte vom See. Der Mann ist jetzt so... Jetzt mal rüber, komm nicht rein. Die haben schon Bauer, ne? Kurbel und halt dagegen, der wenn drunter geht, ist er weg. Was soll ich machen? Das zieht ja. Also Kurbel kann ich nicht, wenn er zieht. Na. Da reißt drüber die Rolle ab. Also Frau. Hä? Nee, die vom Füllen. Jetzt sieht man. Ist das am Anfang auch nicht so gut? Stampfer mal ein wenig. Ich will das leider auch mal. Soll er helfen? Mit dem Diesel raus. Was hat er gewonnen? Na Gott, wo? Also ich sag mal, ich hab noch keinen 5 Meter reicht. Ja, die hält wohl immer noch rum, ne? Aber weißt du nicht, ich gehe auf aller Fragen. Ja, meine ja. Aber weißt du, wenn ich drehe und der Fisch ist da und da bricht ich den Flügel ab. Ja, dann müssen wir halt dann vielleicht meine hier machen. Oder du. Geht schon, aber die Köpfe muss halt nicht aufkommen. Auf den Kilo aufkommen. Ja, da brauchst du erst mal eine halbe Stunde Pause. Marvin, du bist auch noch ewig weit weg, oder? Also, bei mir ist das so, ja. Also, am Anfang habe ich den so weit reingekommen. Bringst jetzt du das Fischler noch raus oder halt nicht mehr?
2 Meter weiter, 16 über das Bier runter. Wahrscheinlich. Kannst du auch vergessen. Ah, Manu abgegeben. Zählt nicht. 4 Teil, 24. Hey, das ist ein echter Zähler. Meinst du, ich soll Neu. Ratio neu. Ja, verwendet oder was? Da ist ja mein SD-Karten voll, bis ihr das Fischler rausbringt. Nee, da Mann, manchmal noch nicht. So lang kriegst du. Gehen wir ein wenig nach. Schnell! Nicht, dass er wieder...โอ้อยู่ในน้ำจะไปยังไงครับคือเดินไปไม่รู้เดินไปแล้วไปลงตรงนู้นอ่ะ Die Rundspitzen runter. Und im Freilauf auf. Das ist ein bisschen der größte Gegenfall, oder? Naja, der ist auch so in der... Manuel, geh mal auf die andere Seite. Pass auf die Spitze auf, sonst dass du rennen rennst. Oh. Kippen. Ja.